Das hoffe ich. Aber seht mir nach, wenn ich nicht gleich an etwas glaube, nur weil die Graubärte es behaupten. Runter! Einmal Ausschau halten nach dieser Bardenakademie und diesem einen Buch, was du, Ronny, angesprochen hast. Atav. Ihr werdet mir helfen. Ihr helft doch den Leuten, oder? Bitte, habt Mitleid mit einem alten Verrückten. Na gut. Oh, vielen Dank. Mögen die Göttlichen euer gütiges Herz segnen. Ja. Bis zum nächsten Mal. Das Einzige, was mich da hinrafft, ist der Durchfall in der Früh, aber sonst. Boah! Schaut das geil aus. Geh ma, weil sonst verlier ich mich da drin, wirklich. Ein Reisender wie ihr braucht ein bisschen Feuer im Blut. Möchtet ihr einen Würzwein? Wow. Ich brauch Feuer im Blut und du brauchst dringend Hilfe, aber ärztliche. Wir werden uns da herstellen und da warten. 13 Stunden. Soll sich ausgehen. Wo sind denn da die Geschäfte? Ich tät ja gern was ver- oder bekaufen, versaufen. Ah, da. Ich bin nicht interessiert, Jari. Ganz egal wie. Es ist so aufregend, wenn neue Leute in die Stadt kommen. Ich wette, ihr habt jede Menge Abenteuer erlebt. Verpasst da ein paar wunderbare Gelegenheiten, wenn ihr in dieser Bar arbeitet. Wer bist du? Aromatics. Bits and Pieces. Und das ist... Ah, das schaut nach Kleidung aus. Ich liebe es. Das ist wieder so eine Folge, wo nix passiert. Cool. Ach, was für eine Freude. Ja, grüß dich. Noch ein reizender Kunde. Ja, noch eine reizende Verkäuferin, die mir mit Scheiße volllabert. Naja. Lasst mich alles stehen und liegen lassen, nur um euch behilflich sein zu können. Das macht gar keine Umstände, wirklich. Bad day. Ja, wenn meine Kunden meine Zeit mit Schwatzen vergeuden und nichts kaufen wollen. Kleider und Gewänder für Kunden mit Anspruch. Ja, das sag ich dir dann, Madame, gell? Oh, ich glaub, das haben wir schon. Hä? Boah, das nehmen wir mit. Das ist für die Sprache. Das will ich. Bergarbeiter, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Bla bla, bla bla. Oh. 2000. Mädel, du hast einen Schatten. Dir sag ich's. Das Hammerfellgewand. Naja. Hä, kostet nur 12, nehmen wir einfach einmal mit. Kapuze. Schaut auch geil aus. Lehrlingsrobe. Die spinnt ja e bissel. Bekleidung. Wir haben nix, gell? Egal. Endlich. Halt's Maul, du Ratte, du. Also, gut. Jetzt hab ich so lauter Scheiß gehabt, aber pff. Jetzt schauen wir mal. Wir werden jetzt da schnell mal hergehen und diese eine Kette anlegen. Bekleidung. Oh, die Dibella. Bits and Pieces. Warst du das? Warst du das? Ja. Ich hoff, da drin werden wir freundlicher empfangen, weil wenn net, dann schlag ich da jetzt Radau. Hey! Beirand sagte, ihr wäret kurz vor der Hinrichtung hier angekommen. Das muss ja ein schöner erster Eindruck gewesen sein. Ja, sicher war das ein sehr schöner Eindruck. In euren Augen brennt ein gewisses Feuer. Genau wie bei meinem Beirand. Bitte seht euch doch um. Wir haben alles Mögliche. Wer ist Beirand? Beirand ist mein Mann. Er arbeitet in der Schmiede oben im Schloss Elend. Ich sehe ihn aber kaum noch, seit er wegen der Bestellungen der Armee so viel zu tun hat. Ja, wie wär's denn mit uns zwei? Oh, etwas hiervon, etwas davon. Ja, ja. Ja, ja. Etwas hiervon, etwas davon, das wissen wir eh schon. Es ist, ja, es ist ja eh immer das Gleiche. Warte mal. Was könnten wir ihr jetzt androhen? Kruzifix noch einmal da. Hehe. Jetzt hat sie gar nix mehr. Hihi. Junger Mann, Sie sind heute wieder blöd wie Ei. Nee. Zutaten brauchen wir nix. Warte mal. Hab ich jetzt? Na, Essen brauchen wir eigentlich nix. Zaubertränke, wir brauchen. Krankheitsheilung. Jetzt trauen wir ihr wieder ein bissel was an. Anfälligkeit für Feuer. Wir werden uns die Getränke da aber alle noch halten, ein bissel. Weil mir nämlich net sicher bin. Ihr seid im Kram mit Charme jederzeit willkommen. Ja, ist ja wirklich charmant da herin. Cool, gefällt mir. Okay, jetzt schauen wir in die... Jetzt schauen wir da einer. Lass dir von Nenia das Kopfgeld geben. Weißt was? Das machen wir schnell. Und dann reisen wir schnell mal kurz zu uns nach Hause und werden einmal ein bisschen. Habe gehört, dass Sie die Dämmerwacht zurück ins Leben gerufen haben. Vampirjäger oder so. Ja, ja, und dann werden wir unser Madame wieder mal ein bisschen ausräumen, damit wir später dann wieder mehr Platz haben zum Stehlen. Ja, Stehlen kommt später. Wo ist denn der Zauk da? Ich bin der Vogt dieses Ortes. Ich diene unter Jarl Sidgeir. Davor habe ich unter Jarl Dengeir gedient. Und davor beim Arschgeier. Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. Toll. Why is your cemetery so large? Über die Jahrhunderte wurden hier viele Schlachten geschlagen. Gräber wurden ausgehoben und Denkmäler errichtet. Um sie herum ist dann die Stadt gewachsen. Mit der Zeit wurde Falkenring dann als Friedhof der Helden bekannt. Viele edle Jarl und berühmte Krieger wünschten sich, hier begraben zu werden. Der gute Ruf von Falkenring ist zwar etwas verblasst, die Gräber sind aber noch hier und erinnern uns an die eine unausweichliche Wahrheit des Lebens. Ja, dass nach dem Leben der Tod kommt. Na gut. Möge die Weisheit auf ewig euren Pfad erhellen. Richtig. Na, ich erspar mir jetzt die Klowitze. Eh logisch. Himmelsrand. Da können mer nix verbessern, zumindest einmal nix, was mich interessiert. In Nordbogen. Ja. Ja, weißt was? Wir reisen schnell zurück. Ja, recht hast. Hätt ich aa gesagt. Ich hätt mich aa sowas von dermaßen beschwert. Wo is unser Heim? Haus Seeblick. Die kleine, feine, kuschelige. Das kleine, feine, kuschelige Ambiente. Gut. Was tust du da drinnen? Hm? Naja, wir haben ja schon einiges zusammengetragen in den letzten Minuten, Stunden. Okay. Ich hab gesagt, die Waffen kommen eini. Sonstiges, Eisen. Also, ablegen. Granatstein. Den Pelz können wir ablegen. Meridias Stern. Aha, wurscht. Stahlbarren und die sieben Wolfspelze können wir ablegen. Auch schön, auch schön. Sehr schön. Ah, endlich wieder mal zu Hause. Wir stochern in der berühmten Skyrim-Kotze. Ach, wie schön warst du, als ich von dir Durchfall bekam. Sonstiges. Wow. Ah, haben wir jetzt da alles da drinnen? Naja. Da sind die Steine herinnen. Sehr gut, sehr gut. Das ist wie eine Versicherung. Sparst du in der Zeit, so hast du in der Not. Net essen, Madame, du bist, naja. Wir haben ja ein Zutatenfach. Ah, wo ist das? Magicka. Ah. Da haben wir a bissel was herinnen. Was ist denn da? Ah, da sind die Zutaten. Sehr schön. Eini da. Und später dann, wann ma genug haben, könne ma eh weitermachen. Aber wisst ihr, was ma die ganze Zeit auffallt? Unser Heldin hat ka Bett. Geil. Ich halt's net aus. Na, es wird wohl bitte a einzelnes Bett geben, oder? Weil unser Madame is eh solo. Na ja gut, wer will denn sowas? Es wird aber wirklich Zeit, dass ma a bissel weitermachen, gell? Wart einmal. Wo waren denn die? Ah, wo waren denn jetzt da die Dings drinnen? Na, net die Zutaten. Da is a leeres Fass. Wo haben denn wir die Steine? Da. Da is ja auch so viel herin. Wir werden die mal mitnehmen. Alter, schaut, was wir da alles herinnen haben, bitte. Ich mein, das is ja net normal, oder? Ah, siehst, das könne ma. Wie immer, euch stört's eh net, oder, wenn ich da privat einmal a bissel ausraam? Weil das is ja alles a Gwirk und a Quarks, das is ja net zum Aushalten. Das nemme ma mit. Bögen tu ich eigentlich momentan eh sehr wenig. Die zieh ich ihrer an. Ich bin ein Vollidiot. Na. Ja, das mit der Holzmasken, das könne ma jetzt eh noch net machen. Da fehlen uns diese acht Dinge da. Genau. Aber warum sind wir so schwer, bitte? Ich versteh net, warum wir so schwer sind. Ich hab ja grad ausgeraamt, ihr Trottel. Na ja, gut. Ich sag ja schon nix mehr. Entschuldigung. Den möcht ich ma herrichten. Ah, drum sind ma so schwer. Vulkanglasbogen. Wart einmal, haben wir net vielleicht a gscheitere Waffen? Wart einmal, was haben wir denn da alles? Schaut euch das, Alter, das kann's doch net sein, oder? Das gibt, Alter, schaut euch das bitte an, was da mal dumm liegt. Den werren ma mitnemmen. Ja, aber wie gesagt, die Rüstung, die ma derzeit anhaben, is eigentlich am besten. Orkisch. Schummerpilz, Schimmerpilz. Egal. Wir haben jetzt einmal so weit ausgeräumt, gell? 137. Wir sind ja, die ganzen Getränke da sind, das macht's auch aus, gell? Egal. Wir haben gesagt, wir werden noch schnell ein paar Missionen machen. Kiefermondhöhle, wo is denn die schon wieder? Ah, die is da herum. Statue Meridia, Wolfsschädelhöhle. Aber weißt du was, das is eh a Eckerl, das kennt ma gleich. Wir werden da herreisen. Und werden jetzt einmal zwei Missionen für Dings machen, für Einsamkeit. Auf das hätt ich jetzt voll Bock. Dir sag ich's. Schönes Wetter hätt ma aa. Kein Drache am Himmel, der uns den Arsch aufreißen will. Es ist ja wirklich wunderherrlich. Man sagt, Ulfric Sturmmantel habe den Großkönig getötet. Mit seiner Stimme. Er soll ihn einfach in Stücke geschrien haben. Ja, bitte, Gorsche herst. Was is denn das? Da das weiße Schimmern. Oh na. Oh na. Nein, Kenny, nein. Nein, Kenny, du tust das jetzt nicht. Sagte er und blickte fasziniert gen Norden. Scheiße, ich will da uff. Warte mal, gibt's nicht. Wie läuft denn unser Trudel? Ja. Ich will da uff, ich will da uff.